Zurückbleiben bitte. Bismarckstraße. Übergang zur U2. Nach Rathaus Spandau. Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Richard-Wagner-Platz. Übergang zum Metrobus. Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Nierendorfplatz. Übergang zum Metrobus. Nach Rathaus Spandau. Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Jungfernheide. Übergang zum Regionalverkehr, zur S-Bahn und zum Metrobus. Ausstieg rechts.
Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Jakob-Kaiser-Platz. Übergang zum Metrobus und Busverbindung zum Flughafen Tegel. Zug nach Rathaus Spandau. Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Halenweg. Zug nach Rathaus Spandau. Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte. Siemensdamm.
Einsteigen bitte. Zurückbleiben bitte.